Ich hasse, hasse, hasse dich. Alter, du bist ein solcher Idiot. Du hast gesagt, du würdest immer bei mir bleiben. Mir immer beistehen. Das ist mir geschworen. Zu jeder Zeit, an jedem Ort. War das alles eine Lüge? Nein, nein, ich weiß. Das ist wieder nur ein Tricks, nicht wahr? Ich will dich nicht aufpassen. Kommst du als nächstes Weg hervor oder steckst mich? Ich weiß es schon. Es hat also kein Tricks mehr. Komm raus. Bitte komm und komm. Bitte, du wirst hier noch irgendwo sein. Das ist Gott, das muss immer sein. Er bleibt, er bleibt dich dann auch gestern. Also bitte. Lass mich nicht aufpassen. Lass mich nicht allein. Lass mich nicht allein.